Oh, wie die Erde und schilderst du das als zu Vintage Story? Ja, mir hammer da immer nur auf der Reise nach Sachen. Was ich jetzt grad so gesehen hab, ich hab grad mal kurz ins Inventar zwischen der Folge reingeschaut. Wie können wir jetzt halt vier Dinger machen? Das vierte können wir nochmal. Ein Ding machen, jawohl. Wenn wir jetzt nur vier Dinger, also vier Lachsfasern kriegen, können wir uns nur einen Beutel machen. Können wir einen Beutel austauschen. Einen Korb zum Beutel. Der Beutel, der hat ja fünf, dann hat bloß drei, dann haben wir nur mit zwei Plätze mehr. War natürlich nice. Muss man schon sagen. So. Dass jetzt einfach nicht irgendwo Wölfe lagern. Das wär jetzt nicht so cool. Wenn wir jetzt dann langsam wieder unseren Bogen, unseren starken Rechtsbogen, wenn wir jetzt mal Richtung zurückgehen, Richtung Hamm. Ja, Hamm is immer noch am Schienen. Muss mal schauen, ob da noch unten irgendwas ist. Schaut mir grad nicht so. Da ist, glaub ich, noch was. Ja, da ist noch Lachs. Lachs. Aber es gibt keine Flachsfasern mehr. So hab ich's gesagt, jetzt ist vorbei. Jetzt, wo wir noch ein Flachsding brauchen, kriegen wir's nimmer. Eigentlich in die Richtung da so um, gell? So, die Fruchtbarkeit. Ja, was war das mit der mittleren Fruchtbarkeit gleich nochmal? Weiß nicht. Na, essen wir noch ein bissel was. Was war das? Rosen, okay. Das heißt, hat irgendwas komisch wachsen. Das müssen wir aber auf unserem nordöstlichen Way bleiben mal. Also wieder auf zu kommen. Also auf alle viel Boden mit mittlerer Fruchtbarkeit. Jetzt machen wir zu der Schwarzsee. Schwarzsee einfach nur krasser ist. Gehen wir wieder ganz langsam vorbei. Ich hab echt keine Lust, dass der Wolf aufwacht. Ich hab da rum ein Gebäude gesehen. Meistens ist der Wolf nicht alleine. Oh, was ist denn das für ein Riesending? Alter. Das ist ein kleines Ding, aber es ist so ein Riesenteil. Okay. Jetzt hab ich ja gemeint, dass da irgendwie was ist. Aber ist anscheinend nicht. Dass ich da jetzt nirgends durchgehe und dann ein Wolf vor mir sitzt. Schaut mir zwar nicht sehr nach einem Hund an, aber wirklich keine Lust jetzt zum Sterben. Geht aber ganz langsam. Am Wald, da weißt nie, was am nächsten Eck ist. Nee. Keine Wölfe, bitte, danke. Nur auf der Durchreise. Sie kommen nämlich ja von den Wölfen nicht davon. So, jetzt mal so. Das is mir so offene Wiese schon lieber. So, ich grad gemeint, hey. Auf alle Fälle noch was, was wir mitnehmen können. Ich sag jetzt einmal so, ich glaub, dass wir ja nochmal auf e Suche nach so einem Boden gehen müssen. Damit gehen wir nochmal in die Richtung. Schauen wir wegen mittlerer Fruchtbarkeit. Eigentlich hätte ich echt gern den Schwarzen. Da muss ich mich erst informieren, wo der dann am besten ist. Das ist bei Vintage Story immer so e Sach. Findet man nämlich nix dazu. So. Do mal e bissel ruhiger sei. Mal nix sagen. Aber was mir aufgefallen ist, ich glaub, dass so mittlere Fruchtbarkeit in so Wäldern und das überhaupt in so Wäldern immer vorkommt. In echt ist ja der Boden im Wald auch nicht schlecht. Im Prinzip müsste das jetzt selber auch machen können, dass du den Kompost da anlegst und so. Die Möglichkeit krieg ich da grad nicht mal. Eigentlich da auf und geh schon wieder irgendwo Richtung Wald. Mitnehmen. Wenn ich jetzt sagen kann, das ist die Musik von Vintage Story, ist aber nicht. Aber man muss sagen, man kennt sehr gut den Unterschied dann von, der mit geringer und der mittleren. War da gar net. Is überhaupt ka Wolfsrudel oder so da dort? Ja, mal weitergeh. Einfach weitergeh. So. Jetzt mal so Karottensamen hammer a paar. 18 Karottensamen. 18 Flachssamen. Jetzt bin ich in die Richtung geh. Mir gehn genau in die falsche Richtung. Wie kann das sei? Hab ich mich wieder so ablenken lassen von dem Ganzen, oder was? Nimmer weiß, wo ich hin muss. Oh, Kupfer. Kann ma net liegen lassen. Braucht ma zu oft für Sachen. Nemme ma mit Flackel, Flackel. Net Fackel, sondern Flackel. Hab ich nix. Gehn ma mal straight Richtung Hause. Jetzt müssen wir laufen jetzt mal. Stückerl. Je nachdem, wie weit das ma sieht. Ich möcht echt koi Wölfe in Schoß einlaufen. Ich möcht eigentlich a koi Drifter jetzt am Weg begegnen. Desto dunkler das wird, desto wahrscheinlicher ist beides davon. Egal, was ich mach. So. Jetzt laufen ma e bissel. Das is eh relativ lang noch hell bei uns. Ah, okay, mir hammer wieder da, wo mir herkommen. Ja? Oder net? Einfach der Wolf gelegen. Net so Bock auf den Wolf. Hab ich, glaub ich, schon gesagt. So. Müssen wir bloß noch durch den ganzen Ding da durch. Ich find's e bissel schad, dass die Waypoints net vor dir angezeigt werden, so schwebende Waypoints, sondern wirklich nur auf der Karte. Das war manchmal schon ganz praktisch, wenn se das auch noch so anzeigt. Dann siehst du immer genau, wo, in welcher Höhe und bla. So. Schon weit gegangen, hab ich das Gefühl. Bin ich ursprünglich mal. Mir hammer die ganze Zeit nach unten gegangen, gell? Bin grad zum Sinn gekommen. Wenn mir vom Haus links ausgehen, ist er nach unten automatisch, also Süden. Soll ich mal die Folgen oben? So. Das dat ma ziemlich zeitig heimkommen. E gute Zeit, dass ma heimkommen. Jetzt vergisst ma im nächsten Tag aa noch das Gießen. Is nie gut. Das Gießen vergisst. Oha. Dann net einfach überall drüber hupfen, wenn ich's net seh. So. Da wären ma jetzt fast wieder da. Ah, da, da. Ja, jetzt müssen ma fast da sein, bei da vorne am Berg. Müssen ma fast daheim sein. Das hat nämlich aa so was. Hab ich aa schon ewig stehen lassen. Das hab ich nämlich schon mal gesehen. Jetzt, wenn ich es dann seh, denk ich mir so, ah ja, das hab ich jetzt dann bald. Wenn's fertig is, und es wird einfach net fertig. Wird einfach nie fertig. Gefühlt musst du alles ernten, bevor's überhaupt annähernd fertig wird, weil's du schneller bist beim Farming, als wie wenn's das so wachsen lässt irgendwo. Neuer, neuer Beutel. Wir sind wieder fast daheim. Singen wir unser Budenshow. Wo is unser Buden? Hä? Muss irgendein Viecher drin gewesen sein. Muss irgendein Viecher drin gewesen sein, aber ich hab das alles gewässert. War nicht zufälligerweise. Anscheinend is doch finster. Aber erstmal Fett gießen. Das kann es lachen. Ich weiß einfach immer noch nicht, warum das scheiß Viech da, das scheiß Zeug da nicht so is, wie's gehört. Dünker, was braucht Dünker? Brauch ich Gießkann. Muss sagen, die treffen mich jetzt nicht so mega. Was haben wir da voll? P haben wir voll. P haben wir voll. So, P her. Die is da auch voll. Erstmal sauber herabladen, die Zwiebeln. N. N, K, N, K. K haben wir voll. Hätt sich gar nicht wundern, wenn das alles vor dem fertig wird. Das is sogar in mittlere Fruchtbarkeit der Boden, gell? Brutal. So, jetzt schauen ma nochmal da auf, ja. Ja, da schon wieder gegossen. So. Gut. Lossen ma jetzt mal dabei. Und da es finster wieder Nacht schon is, gehen ma jetzt erstmal einer, dass ma unser Zeug zusammenrammen. Oder zusammenrammen. Ja, so mal. Na, wart mal, das war. Da brauchen ma vier davon, ne? Können ma. Wart mal kurz. Bissje aufsammeln, was da war. Den schmeißen ma weg. Und schauen ma, mehr Platz im Inventar. Müssen ma uns dann eh nächstes Mal ein neuer Dorf machen wieder. Schauen, was es nur so alles gibt. Wir haben jetzt schon gut Samenvorrat, würd ich jetzt mal sagen. Haben ma ganz gut so. Und beim nächsten Mal werden ma dann uns auch schauen, wie das is mit dem normalen Boden, weil eigentlich tät ich gern alles hier auf dem dunklen Boden anpflanzen. Boden. Bissje anders können ma, was ich möcht. Terra Preta. Erde. Kompost. Stellt im Fass mit. Ja. Braucht ma net Fass, sondern Fass haben ma net. Das is auch schon wieder sowas. Kompost war wahrscheinlich, glaub ich, fast besser, oder? Terra Preta. Nein, das is 8, das is das Beste, was du finden kannst. Steinpfad, ja genau. Steinpfad, 1,3 Lauftempo. So, geringe 25 %, mittlere 50 %. Dann gibt's Ding, ein Kompost. Kompost, der hat 65. Das hat halt einfach nochmal 15 % mehr. Das is einfach das Beste, was du haben kannst. Muss ma auf alle Fälle schauen, wie ma das abbauen können, weil das sind 12 Blöcke gewesen, die ma hier eigentlich net verlieren. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Und wir sehen uns beim nächsten Mal bei Vintage Story und schauen mal, wie unser Garten wird und wie unsere Essenslagerung dann wird, was ma alles kriegen. Bis dahin, habet die Ehre, schöne Zeit euch. Ciao.